السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Spanien gehört zur westlichen Welt. Allerdings, was die wirtschaftliche Stabilität anbelangt, gehört es zu eher instabileren Staaten. Der durchschnittliche Einkommen von gewöhnlichen Menschen entspricht nicht dem Niveau anderer europäischen Ländern wie Frankreich, Deutschland oder Niederlande beziehungsweise dem Vereinigten Königreich. Und das ist das, was hier so auch erzählt wird. Nichtsdestotrotz ist es im Vergleich zu Pakistan ein sehr stabiles wirtschaftliches Land. Für diejenigen, die aus Pakistan hierher ziehen, einige sind wegen ihren Geschäften und wegen Jobs, die hierher gezogen sind. Was die Frage der Ahmadis ist, wenn sie Pakistan verlassen, dann gibt es zwei Gründe dafür. Der größte Grund dafür sind die religiöse Einschränkungen und die strengen Auflagen. Auf der anderen Seite ist es, um seinen wirtschaftlichen Standard zu verbessern. Die Mehrheit davon beantragt hier Asyl oder versuchen mit diesem Argument hier auch Gehör zu finden, dass die Ahmadis in Pakistan ihre religiöse Identität entsprechend den Glaubensvorschriften sich nicht als Muslime bezeichnen und bekennen dürfen, auch nicht ihre Gebete darbringen können, beziehungsweise ihren religiösen Traditionen auch nicht nachgehen können. Manche kommen hierher und schildern den Zustand, den sie ausgesetzt waren. Und es gibt auch viele, die auch ein positives Asyl bekommen, aber es gibt auch einige, die lügen und erfinden Geschichten. Und ich habe einige Male schon darauf hingewiesen, dass das nicht notwendig ist.
Es reicht vollkommen aus, wenn man die allgemeinen Probleme, die Ahmadis dort und die Verfolgung, der die Ahmadis ausgesetzt sind, und dieses dauerhafte Angst und Folter, die dort herrscht gegenüber den Ahmadis, dann verstehen das auch die Richter hier und haben auch Empathie dem gegenüber, wenn man seine Religion dort nicht frei ausüben kann. Also sollte man sich nicht von anderen einfach beeinflussen lassen und verführen lassen zu lügen und seinen Fall mit Übertreibungen zu schmücken und so seinen Fall vorzulegen. Genauso sollte von Anfang bis zum Ende dieselben Aussagen getroffen sein und es sollte nicht sein, dass die Justiz und die Gerichte merken, dass sie solche sind, die ihre Aussagen verändern. Also sollte man grundsätzlich von falschen Aussagen sich hüten, denn Allah hat die Lüge dem Schirk gleichgestellt, der Gottgleichstellung. Also kann es von einem Ahmadi nicht erwartet werden, dass er Schirk betreibt. Auf der einen Seite ist sein Anspruch dieser, dass er derjenige ist, der am meisten die Tawhid, also die Einigkeit, die Einzigkeit Gottes manifestiert, repräsentiert und den verheißenen Messias und Mahdi dieser Zeit folgt und an ihm glaubt. Und auf der anderen Seite kann es nicht sein, auf der anderen Seite ist es seine Pflicht dann auch, sich von dieser grundlegenden Sünde auch zu schützen und fernzubleiben. Und jeder Ahmadi sollte sich aus dieser Hinsicht reflektieren und analysieren, ob er nicht einer solchen Tat verfallen ist, ob er nicht einer solchen Handlung nachgeht, die ihn in Allahs Augen zu einem großen, sündigen Menschen macht. So wie ich eben sagte, wenn wir um unseren Glauben zu schützen und standfest zu bleiben, um ihn auch leben zu können, unser Land verlassen haben, dann sollten wir zuvorderst die Gebote Allahs zu achten, als unsere Pflicht erachten. Wir sollten daher bemüht sein, nachdem wir Ahmadiyyat, also den wahren Islam, angenommen haben, was unsere Prioritäten sind, welche dieser sein müssen. Wenn diese Prioritäten nicht gemäß den Geboten Allahs sind, dann haben wir unser Ziel nicht erreicht, wir haben es verfehlt. Wenn wir aber dementsprechend handeln, dann haben wir das Ziel dieser Auswanderung in der Tat erreicht. Und in einem solchen Fall wird auch die Gnade Allahs über uns geschüttet werden. Wenn aber die Welt unser Anliegen ist und wenn wir ihr hinterherlaufen, dann werden wir nicht die Segnungen Allahs und seine Belohnungen ernten können. Diejenigen, die Allah als den einzigen Herrn glauben, ihn anbeten, können niemals Schirk betreiben. Diejenigen, die den Sinn ihres Daseins, ihrer Existenz verstanden haben, ihr erstes Ziel liegt darin, das Wohlgefallen Allahs zu erlangen, die Welt zu erhaschen und in der Lust der Welt nachzugehen, ist nicht unser Ziel. Das kann nicht das Ziel eines Gläubigen sein. Wenn wir Allahs Zufriedenheit erlangen wollen und dem von ihm
aufgezeigten Weg nachgehen wollen und es versuchen zu erlangen, die Ziele versuchen zu erlangen, die er uns vorgegeben hat, nur dann können wir den Sinn unseres Lebens gerecht werden. Die schönen Dinge des Lebens werden wir sowieso bekommen, denn die Gnaden Allahs, sowohl die weltlichen als auch die spirituellen, die werden von Allah, den wahren Gläubigen, immer beschert. Sie gehen diesen nicht verlustig, denn Allah hat uns dieses Gebet beigebracht, dass man ihn für die Segnungen der Welt und der nächsten Welt und des Glaubens beten soll. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt diesbezüglich, der Mensch, um Zufriedenheit zu erlangen für sein bedarf zweierlei. In dieser kurzen Zeit der Welt, in der er lebt, und all den ganzen Herausforderungen und den Verführungen, von denen sollte er sich hüten. Und zum Zweiten sollte er, um Zufriedenheit zu erlangen, sich vor spirituellen Krankheiten schützen. Also, das sind zwei Dinge. Einmal die weltlichen Herausforderungen, Schwierigkeiten und Verführungen und zum anderen sind es spirituelle Krankheiten. Und vor diesen beiden sollte er sich versuchen zu hüten. Der verheißene Messias sagt, wie kann man sich vor der Welt schützen? Man sollte sich vor jeder Verführung und vor jeder schlechten Art zu leben versuchen zu schützen. Allah, und man sollte das Gebet sprechen, Rabbana atina. Über Rabbana sagt, dass da die Wahrheit in diesem Wort ist, dass dieses Wort in uns zu Reue führt und Reue impliziert. Wenn der Mensch Rabbana sagt, also O unser Herr, dann verkörpert er eine Haltung, in der er sich Gott vollkommen hingibt und ihn als seinen Herrn anerkennt, denn alle anderen Herren, die er sonst für sich vorher festgelegt hatte und auserwählt hatte, von all diesen kehrt er ab und kommt mit großer Demut zu Gott und spricht ihn als seinen einzigen Herrn an, also Rabbana. Wenn das mit einer wahren Haltung gesagt wird, dann kommt es auch mit einem Schmerz aus einem heraus. Es ist nicht nur etwas Oberflächliches, sondern es ist ein Herzenszustand, mit dem man Rabbana spricht. Aber wenn der Mensch tatsächlich mit einem den richtigen, demütigen Herzenszustand Rabbana sagt, nur dann kann auch das Gebet ernst gemeint sein. Der verheißene Messias erklärt uns also, das Wort Rabbana kann gar nicht aus dem Mund kommen, man kann es gar nicht sagen, wenn das Herz nicht damit im Einklang ist. Der Mensch hat viele verschiedene Götter oder Götzen gemacht und er denkt, dass er durch viele Tricks sozusagen zu seinem Ziel gelangen wird. Er ist stolz auf verschiedene seine Instrumente, die er für die Erfüllung seiner Ziele hat. Manchmal ist es seine Schönheit und sein Geld und sein Hab und Gut, was er zu seinem Götzen gemacht hat, wenn er darauf stolz ist. Demnach gibt es viele, viele verschiedene Götzen, die der Mensch, an denen der Mensch festhält. Solange er nicht eins nach dem anderen all diese Götzen zerschlägt und mit inniger Demut sich vor Gott hinwirft und nicht mit einer Stimme, inneren Stimme, die das Herz verschmelzen ließ, sich vor Gott verbeugt, solange kann das Gebet nicht in Erfüllung gehen. Hazur erklärt, solange die Menschen nicht diesen Zustand haben,
können sie keine Erhörung bekommen von ihren Gebeten. Wenn aber das Rabbana und der Ruf des Gebetes mit dieser inneren Haltung erfolgt, dann weiß der Mensch, dass er den Wahdahu la Sharik, also den einen und einzigen Gott ruft für seine Belange. Dann wird er mit einer solchen Haltung beten, dass er sich vollkommen daran glaubt, dass seine Gebete Erhöhung finden. Wenn er also mit diesem Eifer und mit dieser Demut Gott anruft, dann, also Rabbana, o Herr, du bist der Einzige, der wahre, der echte Gott, aber es waren unsere Fehler, weshalb wir in falschen Richtungen gelaufen sind. Wir haben aber jetzt all diese falschen Götzen verworfen und mit aufrichtigem Herzen deine Einzigkeit und deine Herrschaft anerkannt, und ich bin zu dir gekommen. Das ist der innere Zustand, der mit einer wahren Aufrichtigkeit und von Niederwerfung vor Gott und der Anbetung dazu führt, dass wir mit dieser Wahrheit Gott anrufen, und das ist das, was der verheißene Messias Islam sehen will. Und wenn wir mit dieser Haltung Allah anrufen, dann werden wir sowohl die Belohnungen dieser Welt als auch die Belohnungen der nächsten Welt erlangen. Wir sollten zum Beispiel für unsere Gesundheit beten, nur wenn wir gesund sind, und das ist eine weltliche Gabe, aber diese weltliche Gabe, die Gesundheit, ist die Voraussetzung dafür, dass man ordentlich und rechtgemäß beten kann. Wenn wir Geld haben, nur dann sind wir in der Lage, auch großartig für die Sache Allahs zu opfern. Also, dieses grundlegende Prinzip sollten wir stets vor den Augen behalten, was das Gerechtwerden der Anbetung anbelangt. Das kann auch nur dann erfolgen, wenn wir gemäß den Geboten Allahs versuchen, den Sinn unserer Existenz gerecht zu werden. Diesbezüglich sagt Allah: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ich habe Djinn und den Mensch nicht erschaffen, aber nur aus diesem Grund, als dass sie mich anbeten. Wenn wir die Gebote Allahs studieren, dann merken wir, dass jedes Gebot uns zu diesem Ziel führt, dass wir Gott niemals vergessen sollten. Auch unsere weltlichen Bemühungen sollten uns nicht von Gott wegführen und unser Augenmerk von Gott hinweglenken. Der Wunsch für die Erlangung der weltlichen Gnadengaben sollte nur aus der Motivation erfolgen, Gott näher zu kommen. Der verheißene Messias Islam sagt bezüglich dieses Verses: Ich habe Djinn und Menschen nur erschaffen, dass sie mich erkennen und mich anbeten. Gemäß der Geistes dieser Aussage ist, dass der Mensch sich vollkommen Gott hingibt, und das ist das, was in diesem Vers ausgesagt wird. Der Vers im Islam sagt, dass dem Mensch das nicht zusteht und für ihn es auch nicht möglich ist, dass er das Ziel seines Lebens selbst definiert, denn er kommt nicht nach seinem eigenen Willen in diese Welt, und auch diese Welt wird er nicht nach seinem eigenen Willen verlassen. Also derjenige, der ihm seine Existenz gegeben hat, ihn geschaffen hat, er ist derjenige, der auch ihn für sein Gedeihen und Wohlbefinden alles gesorgt hat. Er ist auch dazu fähig, und ihm steht es zu, dass er den Sinn seines Lebens bestimmt,
derjenige, der es verstehen möge es verstehen. Der Grund eines wahren Gläubigen ist in der Tat, dass er sich Gott vollkommen hingibt und in ihn aufgeht. Und wenn der Mensch dieses Ziel vor den Augen hat, dann wird er der wahre Gläubige. Demnach sollten also auch der Versuch, die weltlichen Gnaden zu erlangen, auch der Versuch sein, um das Wohlgefallen und die Zufriedenheit Allahs zu erlangen. Wenn die körperlichen Fähigkeiten des Menschen, die finanziellen Möglichkeiten und Kapazitäten des Menschen, die verschiedenen Erfindungen und technologischen Fortschritte der modernen Zeit sollten den Menschen niemals Gott vergessen lassen, weder seinen eigenen Fähigkeiten noch der ganze Glanz dieser Welt. Diese ganzen Dinge sollten uns niemals davon wegbringen, dass wir den wahren Grund unserer Existenz vernachlässigen und vergessen. Wie ich bereits sagte, die Mehrheit der Ahmadis in diesen Ländern ist gekommen, um Glaubensfreiheit zu genießen, wegen der Verfolgung, denen sie ausgesetzt waren und Einschränkungen. Demnach sollten sie stets vergegenwärtigen, dass die Ahmadis diesen Anspruch haben, dass sie nach einer langen Zeit der Dunkelheit über den Islam an den glorreichen und erhellenden, an der glorreichen erhellenden Sonne des Islams geglaubt haben, nämlich dem verheißenen Messias. Und dieser hat die Muslime durch die reine Lehren des Islams, das war sein Auftrag, die Muslime wieder ins Licht geführt und zu der reinen Lehre geführt und der muslimischen Welt die wahre islamische Lehre nahegebracht. Das war sein Auftrag. In diesen Ländern angekommen, sollte es jeder Ahmadi als seine Pflicht erachten, dass er auch vollkommen bestrebt ist, mit aller Kraft auch die Verbreitung des Islam zur Pflicht zu machen. Überall, wo sie sind, sollten sie den Menschen erzählen, was der wahre Islam ist. Die Taten aller Ahmadis sollten solche sein, die die anderen Menschen selbst anziehen. Und das wird auch eine große Erleichterung sein, um Kontakte für die Tabligh zu knüpfen und die Menschen zu der Wahrheit zu führen. Und das ist, jeder Ahmadi sollte beherzigen, dass es ein sehr, sehr großes Ziel ist. Also das Ziel seiner Existenz, seines Lebens zu verstehen und dann den anderen Menschen dieses Ziel nahezubringen. Der Welt muss diese Wahrheit aufgeschlossen werden, dass nämlich die ganzen Gnaden Allahs, die er geschaffen hat, die sind nicht dafür da, dass man Gott vergisst und sich von ihm entfernt, sondern sind es genau diese Mittel, mit denen man mit einer Mäßigung mit denen man zu Gott gelangen kann, indem man diese nur mit einem Mittelmaß, in einem bestimmten Maß nur bedient und sich denen hingibt. Heute gibt es eine sehr prekäre und schlechte Situation und um die Welt ist nicht gut bestellt, denn die Menschen denken, dass der Fortschritt der Welt sie vor dieser anstehenden Katastrophe schützen wird oder wenn es auch zu einem großen Schaden kommt, dass man das irgendwie kompensieren könnte. Aber das ist eine völlig falsche Annahme, denn wenn Kriege Schaden verursachen, dann ist es irrelevant, ob die Länder wirtschaftlich stabil sind oder nicht. Jedes Land wird versuchen,
sich selbst zu schützen. Diese Länder, die vergleichsweise instabiler sind, werden noch schlimmer betroffen werden. Aber auch andere Länder, die denken, dass sie stabil sind, was wir machen sollten, ist, dass wir uns praktisch mit Gebeten Gott hingeben und daran glauben, dass es nur die Gnade Allahs ist, die die Welt vor der Katastrophe schützen kann, vor der Zerstörung schützen kann, und dass die Lösung nur darin liegt, sich göttlichen Geboten auch zu widmen und diese auch umzusetzen. Nur dann kann man sich davor schützen. Jeder Ahmadi sollte das stets beherzigen, dass nicht nur der Glaube an den verheißenen Messias, das Islam, der bloße Glaube oder das bloße Akzeptieren des Anspruchs des verheißenen Messias, das Islam, ihn in dieser Welt und in der nächsten Welt Erfolg bescheren wird. Vielmehr geht es darum, die Gebote und den Anweisungen Folge zu leisten, wodurch man die Zufriedenheit Allahs erlangen kann. Der verheißene Messias, Islam, sagt: Bedenkt, durch das Bett von mir wird nichts geschehen. Allah wird nicht zufrieden sein durch diesen äußerlichen Akt. Solange der wahre Sinn des Betts nicht erfüllt wird, solange bleibt das ein bloßer äußerer Akt. Deshalb seid bestrebt, das richtige Ziel des Bet zu erfüllen. Was ist das? Das hat der verheißene Messias darin gedeutet, dass es Taqwa und Gottesfurcht ist. Man sollte, sagt der verheißene Messias, den heiligen Koran mit sehr viel Bedacht lesen und ihn umsetzen, denn die Sunnah ist, dass Allahs ist, die Handlungsweise Allahs ist, dass er nicht von bloßen Lippenbekenntnissen sich überzeugen und zufriedenstellen lässt, sondern geht es darum, die Gebote einzuhalten und sich vor den Verboten fernzubleiben. Und das ist eine sehr klare Sache, dass wir das selbst nachvollziehen können, da der Mensch auch nicht nur durch bloßen Äußerungen zufriedenstellen lässt, sondern der Mensch will sogar Taten sehen. Der Unterschied zwischen einem wahren und einem falschen Muslimen ist, dass der falsche Muslim die ganze Zeit nur spricht und bekundet, aber nichts tut. Hingegen ist der wahre Muslim bestrebt, Taten an den Tag zu legen, wodurch Allah sieht, dass das mein Diener ist, der bestrebt ist und der praktisch bestrebt ist, zu mir zu kommen und mein Wohlgefallen zu erlangen. Und deshalb unterscheidet Gott auch einen falschen Muslimen und einen richtigen Muslimen voneinander deutlich. Demnach ist es unser aller Pflicht, dass wir diese ganzen weltlichen Gnaden und Gaben nur so nutzt, dass diese uns zum Wohlgefallen Allahs in dem nächsten Leben führen, dass wir den Maßstäben der Gebete, vorgegebenen Maßstäben der Gebete und der Anbetung Allahs auch gerecht werden. Dieser Umstand, der uns dazu veranlasst hat, unsere Länder zu verlassen, sollte letztendlich, wenn wir hier angekommen sind, dazu führen, dass wir unseren Glauben auch nachgehen. Möge Allah uns dazu befähigen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله